Das Schicksal des Delta Teams Epilog Wow Wow Was? Sehen Sie? Die Invasionsarmee Die Einnahme der Stadt war erst der Anfang Ich habe noch nie so viele Schiffe gesehen Ja, Sir Ja, ich stelle sie sofort durch Bogen auf Delta an alle republikanischen Truppen Kommando posten in Kacero errichten Ja ich richtig, ist das wirklich? Ich bin ein Delta Team getrennt Viele Hoffnung Die Bereiche der Ubis Nicht geopfert werden darf Tut mir leid, Delta Der Raimbeer beginnt weiter Sie haben Ihre Befehlen Delta Team laden und entsichern Okay. Ja, das war's mit meinem, äh, ja, würde ich sagen, ersten Let's Play. Äh, also es hat mir auf jeden Fall Spaß gemacht, das nochmal zu spielen. Äh, ich hoffe, es hat euch auch Spaß gemacht, zuzugucken. Und ich bedanke mich auch dafür, dass ihr zugeguckt habt. Und, ähm, ja, ich will jetzt auch nicht groß reden. Das Spiel macht einfach Spaß, wenn man's mal gespielt hat. Äh, man kann's auch, äh, widerspielen, also, ja, und das war's auch eigentlich. Ich melde mich ab und ciao. Outro Schade, that everyone's the same I thought you stood alone We're different from the clones You worked out your life I mean you're right Unique in time Now I decide Though I've seen What could it have been I've had a dream I prophesied Now there's no use waiting Everything is a sin I could And shame That everyone's the same I thought you stood alone We're different from the clones I thought you were the truth Exception to the moon But the truth is good I thought you were the truth I thought you were the truth It's true It's Untertitelung des ZDF, 2020